Ich erkläre dir meine Welt, die es gar nicht gibt, und du nimmst meine Hand. Ich spiele dir ein Lied aus meinem DJ-Set. Das mit den vielen Fragezeichen. Und du breitest deine Lippen auf mir aus. Ich zeige dir mein Bild von Lobenwein, am besten den Teufel am Kirchturm. Und du führst meine Hand auf verbotenes Gelände. Ich spiele Dichter und Clown. Du denkst und lachst und hängst deine Jeans über den Stuhl. Wir reden über die Zeiten und machen Drillinge. Ich spiele Dichter und Clown. Ich spiele Dichter und Clown.